Geschichten am Lagerfeuer von und mit Bianca Neumeister. Langsam wurde es Abend und wir unternahmen noch einen Spaziergang am See. Da wurde es über uns plötzlich ziemlich dunkel. Eine riesige Schar Raben flog über uns hinweg. Für einen Moment hörte man nur ihr Gekrächze und konnte fast kein Wort reden oder verstehen. Als sie weitergeflogen waren, sank langsam eine schwarze Feder vor uns auf den Boden. Eines der Mädchen bückte sich danach und hob sie andächtig auf. Beinahe ehrfürchtig gab sie mir die Feder und sagte: »Bianca, schau, was für eine schöne Feder! Dir fällt doch bestimmt eine Geschichte dazu ein.« Ich nahm die Feder und dankbar sagte ich zu den Kindern: »Lasst uns zurück nach Hause gehen und am Lagerfeuer erzähle ich euch von Odins Raben.« Gesagt, getan. Aufgeregt liefen alle nach Hause und versammelten sich um das Lagerfeuer. Ich nahm die Feder in die Hand und begann meine Geschichte. Diese Feder ist mit Sicherheit eine Botschaft. Vermutlich soll sie uns daran erinnern, dass es die Zeit des Julfests und der Rauhnächte ist. Da hat Odin sicher auch eine ganze Menge zu tun. Da auch er nicht überall sein kann, hat er zwei wunderbare Kundschafter, die beiden Raben Hugin und Munin. Hugin heißt Gedanke und Munin Erinnerung. Sie sind Odins Verbindung zur Welt, sozusagen seine Augen und Ohren. Sie durchstreifen die Landschaft, Felder, Wälder, Täler, Städte und Dörfer und lauschen andächtig unseren Gesprächen, um diese dann später Odin zu berichten, fast ein bisschen als belauschten sie uns. Odin weiß so immer, was in der Welt so los ist, ein bisschen wie die neuesten Nachrichten. Aber auf diese Weise kann er den Menschen und überhaupt allen Wesen auch viel besser helfen. In den Rauhnächten, so munkelt man, lauschen die Raben ganz besonders auf die Wünsche der Menschen. Heute waren viele Raben bei uns und sie haben uns ein Geschenk gemacht, eine Feder. Wer weiß, vielleicht haben sie auch eure Wünsche vernommen. »Ui«, sagte das Mädchen, das die Feder gefunden hatte und strahlte, »das ist die Magie der Rauhnächte.«